Dann sind wir ja auch mit unserer Führung schon fast am Ende. Und das ist jetzt die letzte Gelegenheit, wo man die Dinge, die man während der Führung als Andenken eingesteckt hat, zurückzugeben. Andenken? Ich hab gemeint, das war der Pfeil. Mein Lieblingstier, Zapfhahn. Halt, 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 halt. Was? Ja. Was denn? Manche sind halt ein bissel besser bestickt wie andere. Ja. Manche schon. Die Bayern-Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.